Eckkamine von Brunner inszenieren Holzfeuer einzigartig und für den ganzen Wohnraum. Die Scheibe besteht aus hochwertigstem Keramikglas und ist in der Regel unverwüstlich. Dieses Versprechen wird gehalten. Die Scheibe kann ja nach Öffnen des Klick-Klack-Verschlusses ganz einfach und auch innen gereinigt werden. Achtung beim Verschließen, nur andrücken und dann ein wenig nur eine Idee anheben. Der Klick-Klack-Verschluss rastet dann sicher ein, weil die Dichtung des Scheibenrahmens auf diese Weise ohne Gewalt und ganz elegant in die richtige Endposition reinschlüpfen kann. Dies kann hier deutlich beobachtet werden. Sache ist, Keramikscheiben vertragen die Hitze des Feuers, nicht aber Stöße, Schläge und Verwindungen. Wird die Scheibe mit Gewalt zugeschlagen, kann sie möglicherweise zu Bruch gehen. Das können wir hier demonstrieren. Deshalb noch einmal unser guter Rat. Nicht zuschlagen, sondern mit Gefühl andrücken und dann leicht anheben, einrasten lassen. Wir möchten ja, dass Sie viele Jahrzehnte ganz viel Freude an Ihrem Holzfeuer haben.